Schweine Lass mein Auto in Ruhe, verpiss dich Geht's dir gut? Gas mal reinfüllen So, und jetzt hat er wieder genug Benzin und wir können unsere Reise fortsetzen So Wollte ich nicht, wollte ich nicht, wollte ich nicht Darüber jetzt, so Dann müssten wir richtig Anlauf nehmen Oh, wir haben nicht Wir haben nicht gerade eine große Anlauffläche Könnte aber trotzdem reichen Ja klar, reicht locker Und jetzt nochmal hier rüber und zack Wo sind wir jetzt? Teil 2 Auf dem Damm Trinke Bier um dich, ja, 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 ja Auf dem Damm Auf der Lauer, auf der Lauer Sitzt ne kleine Wanse Auf der Lauer Wie komm ich denn da jetzt aus? Egal Wenn wir Nahkampfersacken haben, um Munition zu sparen Ja, mach ich manchmal, habt ihr ja gesehen Ich hab ein paar Schweine verkloppt Zum Beispiel bei Monster Truck in der Nähe Und jetzt fahren wir hier mal durch Brauche ich das nicht mehr, denn da ist wieder Licht So Hallo Super Jump Schaff ich's nicht da rüber Zack, bin drüben Auf dem Damm Oh Gott, was ist das denn? Ich hab keine Ahnung, was das ist Oh, scheiße, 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 raus hier Hä, wo bin ich? War das richtig sogar? Ich hab keine Ahnung, ob das jetzt der richtige Weg Das war sogar der richtige Weg, oder? Ist ja richtig der Hammer Hatte ich nochmal Glück gehabt Anscheinend Auf dem Damm Oh ne, sag nicht, dass du ein Sack hast jetzt hier Was? War doch nicht richtig, oder? Muss ich dich zu einem anderen Weg einschlagen Ach, falls ich da wahrscheinlich runterfalle Muss ich dann den ganzen Weg nehmen Um wieder zurückzukommen Wahrscheinlich so Sonst wär's ja zu einfach Ach so, na gut Ich geb ja zu Das ist rein theoretisch sinnvoll So Jetzt muss ich nach oben hier lang gehen Und hier kommt wahrscheinlich eine super Rampe Wer ich die nicht schaffe, bin ich dann wieder unten Und muss dann den Weg nochmal fahren, glaube ich Aber ich schaffe den Weg Pfeff Oh, ne, ey Scheiße Ui Ui Ach, ich flieh einfach Ihr könnt mir gar nichts anhaben, ihr blöden Schweine Boah Meine kleinen Abkürzungen Juhu Nein, nein, nein Doch, doch, doch Checkpoint gesichert Das ist schon mal sehr gut Also es sah gar nicht so aus Als ob ich jetzt noch einen richtigen Weg vor mir habe Aber anscheinend hab ich das Aber da Ne, nein, nein, nein Da kommt der Damm Und rüber da Bumm Oh nein Ach nein Scheiße Raus da Oh Gott Geil, wie er schwimmt Was? Wie schwimmt der denn? Mit dem Bein alleine Alter, der hat so eine Kraft Das glaube ich Wo soll ich überhaupt hin hier? Ah, ne Leiter ist da Okay, dann mich auf dem Damm Mal sehen, was mich da erwartet Ist Ich glaube Ich glaube Gleich sind wir durch mit dem Spiel Sogar Ich weiß es nicht Ich hab's ja neulich gespielt Aber könnte sein Obwohl So schnell Ich weiß es nicht Ah Das ist eine Kontaktmine Ich hör da schon mal einen Schuss Hä, das ist der Präsident The President The President The President Bist du bescheuert? Ey, ich bring dich um Ey, ich hab hier die Welt gerettet Die Alien haben mich doch angegriffen Du Narr Du Narr Du mach deinen Fehler Du scheiß Präsident Hier, nimm das, nimm das, nimm das Nimm das Fress die Fress meine Waffe Ich hab dir erstmal ein paar Arsch Schläge hier Ach hier, tschüss Mich nimmt der bestimmt nicht mit, ne? Na gut Ich hau doch mal ab hier Ah, hier geht's Oh, Checkpoint gesichert Was dich aufgehalten hat Aber ich weiß, dass es ne geile Schnitte Mit drei Titten war Yeah Haha, lustig Wow, geil Sprengstoff Lecker Das Nein, ich wollte nicht die Fakten Ne, oh Mann Hat die Fakten Boom Boom Weg da Was? Der lebt ja noch Alter, der lebt ja immer noch Hat noch jemand Fragen? Stirb Okay Hä? Ah, Mann Ich glaub, ich soll hier alle Schweine auslöschen Stirb Stirb Und tschüss Kann ich jetzt töten Oh, Scheiße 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 Was hab ich da nur gemacht? Boom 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 Boom